In einer Welt, wo alle drauf loslachend, haben sich drei Gäuche zusammengefunden. Und haben sich entschieden, nicht zu lachen. Ist gut. Ist gut. Tipptopp. Ja, die scheiß Corona-Zahl, da kostet doch nicht einen neu. Ja. Sagst du, ich sag schon. Ja, mal. Ja. Ah ja? Also ist ja hier. Ja? Ja, du kannst mit ihm reden. Warte grad. Jetzt? Ja. Also das ist schon kein Hobby sein, oder was? Nein, ja, okay, ja. Kannst du es gerade nochmal wiederholen? Was? Kannst du es nochmal wiederholen? Oder nicht? Alle Beleidigungen, oder was? Ja. Hat ich weiß nicht, was ich gesagt habe. Was habe ich gesagt? Wichser, oder schau dir die Fresse, hast du dich das da oder so? Ich habe keine Jahre. Ja, wer ist es verkackt? Ja. Tschüss, Nick. Wir lieben dich. Ja. Mundsee, ja, tschüss. Ja, gut und Söhne. Der Nick ist schuld gewesen, Alter. Der hat das auch noch Mini. Nein. Okay. Hüre lange Planung für nichts. Oh. Ist gut. Warte. Darf ich liegen? Warte grad. Okay. Gut? Ja. Say something you want to do. Ja. Alter Schwede! Schön. Ciao, Freddy, wie hier, Alter! Alter, weißt du, was wir jetzt machen? Eine Runde Schach. Let's go, ich vorne, ist gut. Du bist dran. Du bist dran. Freddy! Du bist dran! Ich hab gemacht. Alter, mach jetzt! Alter, ist nichts verändert. Spiel doch jetzt einfach normal. Ohne Witz, Alter. Ist gar nicht lustig, ich habe gewonnen. Ey, weisst, ich habe eine Zeichnung gemacht, gell? Und das, weißt du, das Freddy, weißt du? Also, ich meine, das könnte Hüre zeichnen, weißt du? Aber ich kann das nicht Hüre. Anatomisch ist das. Alter. Weißt du, das ist Picobello. Alter, ist das Ey, das ist. gewesen? Das, nicht mal Michelangelo kann das besser. Nicht mal Da Vinci kann das besser machen! Alter. Alter, nicht mal so. Das ist. Der, Alter, der Beste! Ja, man sieht es leider nicht, aber ich kann sicher vorstellen, was drauf gezeichnet ist. Aber hey, ich habe ein Bild von Freddy gemacht. Nein. Doch! Kein Zeichen zwischen uns. Alter! Ey, das ist ja. Das ist ja genau gleich. Ey, die Hure Kunst hier, Alter. Da ist doch nix. Ich schwöre, da ist nichts, Alter. Doch jetzt, Alter. Was? Was sagt denn? Fragt der andere Zimmer. Ja, wie ist das Wetter bei dir? Sagt der andere, ja, Caps Lock. Ja, wie ein Caps Lock? Ja, Shift ohne Ende. Ja, Spiel. Gut, okay. Springt eins vom Schiff im Brief, ein Krieg vom Schiff im Brief. Was tut? Springt eins vom Hoch ist im Brief. Was tut? Kann ich nicht mehr. Ich kann nicht offensiv, ey. Bereit. Ist gut. Ja. Also, das letzte Mal haben wir ja gelernt, wo die Kupplung und das Gas ist. Rechts. Genau, rechts. Rechts ist. Was? Rechts. Was ist rechts? Da. Das ist die Kupplung. Aber du weißt ja, wie das jetzt alles geht. Also, Ja. jetzt ist anfahren, ganz gemütlich, oder? Ständig drehen. Gut. Gut, Zündung andrehen. Du bist zuerst die Zündung drehen. Die Zündung. Die Zündung. Der Schlüssel. Ja, das andere. Zündkerze. Nein, siehst du den Knopf mit Start? Heizung. Siehst du den Knopf mit Start? Wo steht das Start drauf? Ja, da. Ja, das ist der Aschenbecher. Okay. Gut. Jetzt läuft der Motor. Jetzt fährst du langsam an. Lass die Kupplung kurz kommen und dann gibst du Gas. Links. Ja, links. Okay. Links. Links. Ja, links. Rechts, sorry. Rechts gehst du mal langsam. Mitte. Nix. Rechts hast du kein Netz bei, Bro. Okay. Habe ich richtig gemacht? Leider nicht. Okay. Hast du nicht Hunger? Vielleicht tut dir etwas essen gehen. Ist das jetzt der Uhr? Gut. Machst nicht. Machst nicht. Machst nicht. Kennst du Sausage Party? Komm, wir gehen mal. Ja. Wow. Das wirkst die Idee. Das wirkst die Idee. Oh, jetzt soll ich drüber. Bereit? Darf ich liegen? Ja. Ja, ich sehe etwas. Presse! Presse! Nein, mehr Presse! Richtig fest, langsam sehe ich etwas. Ja! Oh, bitte nicht falsch drum! Nein, das ist... Was ich sehe den kommt Kopf! Ich sehe den Ich Kopf! weiß nicht, was das ist! Komm! Ich hab gesagt, Ah! der Kopf! Ich sehe den Kopf! Ja, noch mehr! Ja! So, ja, hallo. Ziehen! Nein, ich darf nicht ziehen. Jetzt ganz gemütlich. Ja. Oh mein Gott. Ich hab's gesehen, ich hab's gesehen! Ich hab richtig gewusst, dass das Bulle rauskommt, aber gleich! Alter Schwede. Ja, Zu null! Ja, null. Er hat so nicht zehnmal gelacht. Und ich habe 3 oder 4 Mal gelacht. Ja, zweimal. Nein, 3 Mal. 3 Mal. Nein, Ah, du? ich glaube. Zehnmal. Ja, 3 Mal. Zero. Und ja, das heisst, dass ich die Bestrafung vorkomme. Machst du das mit Instagram? Ja, wir machen es auf Instagram. Ich kann nicht schreiben, was meine Bestrafung könnte sein. Oder wird das Voting machen mit von Also, den 4 Optionen. Ja, genau, wir das so entscheiden, so machen. So ein Quiz-Ding. Wir können da uns wählen. Wenn es Video gefallen hat, like da. Dort abonnieren und vergessen nicht, das Glöckchen drauf zu drücken. Das war mein Ersatz. Sag ich so sagen. Ja. Glocke aktivieren, falls du nichts verpasst hast. Das kann ich sagen. Ja. Hier Anfang das ganze Projekt. Ja, ist ein 4 Stunden, 5, 6. Aber es hat Spaß gemacht. Ja, ist gut. Lad doch ein Like da, falls ihr nicht von denen das gesehen Schon wieder. Lad einen Kommentar da, was sonst noch für Witze wir könnten brauchen. Ja, Also. Peace out. Santé, Greg.